Noch mehr Rollen. Haben wir mehr Feinde? Tatsächlich. Ja, eh noch, hä? Du, wie schaut's denn aus, hä? Bleigefällig. Und dann sind wir jetzt. Ja, wo soll das sein? Das der Park oder was? Muni, ja, ganz gut. Batterien, ja, die krieg ich in Übermengen, gell? Brauch ich gar nicht. Es mangelt nicht an Batterien. Aber an Leuchtkugeln. Ich hab eine Leuchtkugel, aber keine Pistole, oder wie? Nein. Eine Leuchtfackel hab ich. Ein Feuerwerk. Wo ist ein Loch? Was möcht ich dann? Ach so. Leuchtfackeln. Eine ganze Kiste voll. Geil. 20 Stück. Respekt. Ach, die möcht ich da schmeißen. Ja, hat sich gesehen, so geht das. 20 Leuchtfackeln, die kann sich sehen lassen. Pass auf, die Bär ist ein Fernseher. Was möcht denn der? Ja gut, nicht auf Sendung. Ja, dann werd ich mal da hinten tigern. Und dann möcht er wahrscheinlich, ja, da oben, oder? Da, Mann, bleibt mir nichts übrig. Oh. Ja, das trifft die gut. Der Feind kommt. Ja, Freunde, fernbleiben. Kontrollpunkt. Immerhin. Pass auf, links oder rechts rum? Wake musste durch ein Labyrinth laufen, sinnlos im Kreis rennen, ohne anzukommen. Sein Leben in klein. Es war nutzlos. Ein Labyrinth. Oh, eingesperrt. Und jetzt? Oh, was haben wir da? Ein Riesenrad. Oh, 13. Also, da muss ich warten. Da mein ich, komm ich nicht rauf. Oh Gott, schön. Die Zeilen, die ich schrieb. Ja, Alan. Wo treibt denn er? Mein innerstes Ich, der springt obe. Da soll ich neispringe. Bright Falls Sheriff Station. Mr. Wake, kann ich Ihnen irgendwie helfen? Sehen wir uns Ihren Kopf mal an, Mr. Wake. Ja, ja, ich dreh e bissel durch. Ja, der Säufer. Ich habe bitte gesagt! Ich brauche mehr Licht! Ja, Freunde, die ganze Sache is e bissel abstrakt. Ja. Also, ich möcht do hinten. Muss den Ausgang finden. Oh. Ja, was hammer dann do? Ich glaab, wenn ich einfach obispring, dann bin ich dot, oder? Schätz ich mal. Mal gut, mal warten. Geht das? Ja, und? Da geht das. Ja, da is er wieder. Der Raum des Lichts. Benutzen. Wo denn? Ach so. Ein Aufzug? Klar, warum nicht? Ja gut, fahren mer Aufzug. Nächster Halt, Verstand. Sie schlagen sich tapfer. Weiter so. Es ist schwer, diesen Ort zu verstehen. Das ist ein Traum. Ein riesiger Ort, der völlig fremdartige Kräfte und Wesen beheimatet. Das Dunkel. Ja, ich weiß nicht, was nach Ihrer letzten Begegnung damit passierte. Gibt es einen Weg hier raus? Manchmal können Übertragungen zwischen den Welten verschickt werden. Sie haben es selbst getan, aber den dunklen Ort verlassen. Ich weiß keinen Weg. Ja, Zane, das geht schon. Und jetzt bin ich wieder Nicht das, was ich unbedingt sehen wollte. Aber offenbar war ich nicht der auf dem Fahrersitz. Ja, Batterien brauch ich net. Aber Munition, die schot nie. Eine weitere real gewordene Erinnerung. Wake würde es nie schaffen. Jagdgewehr. Der Wahnsinn um ihn war bereits ein Teil von ihm. In ihm, in seinen Taten. Er konnte unmöglich gewinnen. Er wollte es nicht mal. Was hammer dann do? Gasflaschen, oh. Ja, was jetzt? Wenigstens war der Leuchtturm jetzt viel näher. Ich müsste irgendwie dort hinaufkommen. Ja, Kumpel, aber erstmal gibt's Trouble. Ja. Okay. Geht drauf. Böser Geist. Oh, da hat die Kutschen geflogen. Und jetzt möcht er. Ach so, da hinten. Schnell weg da. Da, Mann, gibt noch was. Ein Kabel. Des war alles. Wart amal, er hat die Munition. Ja, wo is en? Ja, Gewehrmuni, ja. Ja, pass auf, da ham mer en Schalter. Nur Kabel und eine Brücke. Oh, hey, nicht da. Du Schwein. Wird das. Feuer frei, sagt er. Nein. Du net, gell? Ja, wart amal. Erst amal durchlunner. Bevor der nächste Ärger kommt. Kabel und noch eins. Geht das? Die Holzhebemaschine benutzen. Munition und Batterien. Halt die fort. Ja gut, scheiß drauf. Also, der macht dumme, ja gut. Ich muss grad mal kurz improvisieren. Weiter, passt schon. Nein! Und hinüber. Aber ich muss zugeben, der Level geht noch, gell? Der letzte war schlimmer. Da bin ich an jede Eck gestorben. Ja, da haben wir eine Brücke. Ja, das sehen. Der Teil von Ihnen, der die Kontrolle hat, ist in der Hütte, träumend und wahnsinnig. Das gefällt mir aber gar nicht. Sie sind der Teil von Alan Wake, der rational denken und planen kann. Deshalb rede ich mit Ihnen. Wenn dieser Teil wieder die Kontrolle erlangen kann, dann könnten Sie es schaffen. Aber ein Teil von Ihnen will aufgeben. Es liegt Trost im Vergessen der Träume. Sie sind der Teil, der nicht bereit ist, aufzugeben und zu sterben. Halt! Wollen Sie mir sagen, ich sei nicht real? Sie sind so real wie alles an diesem Ort. Es gibt zwei von mir? Ja. Und der, den Sie Mr. Scratch genannt haben, bin das auch ich? Nein. Zane, spielen Sie eine Art Spiel mit mir? Ich bin nicht der Autor Ihrer Geschichte. Aber Sie haben die Seite über mich und den Klicker geschrieben. Das war nicht meine Seite. Sie haben mich zu ihr geführt. Weaver hat sie bewacht. Ja, sie wurde gebraucht und Sie brauchten den Klicker, aber ich bin nicht. Was? Ich verstehe nicht. Alan, Sie sollten gehen. Zane? Zane, bitte! Tja, das war sehr hilfreich. Ja, Alan, frag nicht so viel. Ja, jetzt muss ich über die Brücke, oder wie? Ach so, grad da rauf. Was hängt denn da? Ja, es könnte sein, dass gleich wieder Gesellschaft kommt. Ja, sag ich nix. Ja, geh her doch. Hab ich mit dir. Solang se grad von einer anner Richtung kommen, geht es noch. Hey, hier, du, ha? Da kletter uff. Ja, jeder vier Kugeln, gell? Da bin ich mei Munition gleich wieder los. Und Abmarsch. Ja, was spricht denn da? Kontrollpunkt. Die Brücke ächzte im fremden Wind. Sie verkündete die Ankunft des Feindes. Wake würde den Ort nicht lebend verlassen. Ja doch. Das kriegen wir schon hin. Ein Krümel. Er ist schon mal geflogen. Oh. Das war der Krümel. Wart einmal. Geht's mir her da? Vor allem die Großen. Na gut. In den Tod gestürzt. Und da vorn war wieder ein Checkpoint, oder? Hört mal. Den könnt ich allerdings nimmer erleben, wenn mich erwischen. Oh. Gehn wir da um. Na, Freunde, geht's her da. Traut euch. Ja, da mir sagen, die hat abgedroschen. Jawohl, Checkpoint. Moment, ich kann Ihnen helfen. Jetzt auf einmal. Ach so. Er spendiert mir grad eine Brücke. Wie zum Teufel soll das gehen? Es ist wie Träume kontrollieren lernen. Es gibt eine Verbindung. Sie waren in meinem Traum. Ja, ich habe Sie unterwiesen. Sie haben meinen Fehler bei Barbara wieder gut gemacht. Okay, Leut. Da kriegen wir ein bissel Werkzeug. Ja, was das? So, ein Stein. Also ein Abgrund. Da mag ich gar nicht hin. Oh.